Und als ich 9 Jahre alt wurde, ich habe angefangen, Bibel auswendig zu lernen. In ko sem bil star 9 let, sem se začel učiti Svetega pisma na pamet. Ich muss jeden Tag ein Kapitel der Bibel auswendig können. Vsak dan sem moral znati eno poglavje Svetega pisma na pamet. Weil ich nicht kannte, das sagt mein Vater zu mir, dann kannst du heute fasten. Če se nisem naučil, mi je oče rekel, danes se lahko postiš. Und das war nicht schön gewesen. To ni bilo lepo. Und als ich 11 wurde, In ko sem bil star 11 let, ich habe in einer Gebetsversammlung eine Vision gesehen. sem na molitvenem srečanju dobil vizijo. Ich habe die ganze Nacht mit den Erwachsenen gebetet. Celo noč sem molil z odraslimi Und dann habe ich gesehen, das Feuer ist von Himmel herabgekommen auf mich. in potem sem videl, kako je ogenj z neba prišel name. Und ich möchte auch dich ermutigen, nimm manchmal deine Kinder oder deine Enkelkinder mit zum Gebetsversammlung. In tudi tebe bi rad spodbudil, da včasih svoje otroke ali vnuke vzameš s sabo na molitev. Die Gebetsversammlung ist nicht nur für Opa, Omis. Zato, ker srečanje z molitvijo niso le za babice in dedeke. Gott redet zu allen. Bog govori vsem. Und als ich 11 war, habe ich angefangen zu predigen. Torej, ko sem bil star 11 let, sem začel pridigati. Und dann mitten im Gottesdienst waren die Polizisten gekommen. In potem sredi bogoslužbe je prišla ponovno policija. Und einer Polizist hatte laut gerufen, wer ist der Kopf? In eden od policistov je vprašal, kdo je glava. Und in dem Moment, ich hatte Angst gehabt. In v tistem trenutku me je bilo strah. Ich habe gebetet, ich sag, lieber Gott, Oma hatte immer gesagt, du liebst Kinder. Molil sem, Bog, moja babica mi je vedno rekla, da ti ljubiš otroke. Dann mach mal bitte. Torej, prosim, nekaj stori. Und dann ist die Polizei auf den Kanzler gekommen. Potem je policija prišla na oder Und der Polizei hat mich geschlagen auf den Po. in policija me je poriti Und er hat mich nach Hause geschickt. in mi rekel, naj pojdem domov. Und später, als er erfahren hatte, dass ich gepredigt hatte, war ich schon längst weg. In ko je zvedel, da sem jaz pridigal, sem jaz že zbežal. Und als ich 12 wurde, Ko sem bil star 12 wurde let, mein Vater wieder verhaftet. so mojega očeta ponovno zaprli v zapor. Meine Mutter wurde auch wieder verhaftet. Tudi mojo mamo so zaprli v Meine zapor. Schwester war damals 7 Jahre alt gewesen. V tem času je moja sestra imela 7 Und let 2 Jahre lang müssen wir auf die Straße leben. in 2 leti sva živela na Ich cesti. habe immer Müll gesammelt. Sem pobiral smeti Nebenbei musste ich meine kleine Schwester noch versorgen. in moral sem skrbeti za svojo mlajšo sestro. Ich habe Gott gehasst. Takrat sem sovražil Boga. Ich sage zu Gott, du hast meine Großeltern weggenommen. Rekel sem, Bog, vzel si mi stare starše. Du hast meine Eltern immer wieder weggenommen. Vedno znova dovoliš, da mi vzamejo Und du hast meine starše. Zuhause weggenommen. In vzel si mi dom. Ich sage, Gott, du bist ein böser Gott. In rekel sem, Bog, ti si zli Bog. Ich hasse dich. Sovražim te. Weil ich groß werde, ich werde nicht Prediger werden wollen. In ko bom velik, nočem postati pridigar. Ich werde auch nicht an dich glauben. Tudi ne bom verjel vate. Darf man Gott hassen? A lahko sovražiš Boga? Und ich bin auch in vielen Gottesdiensten, wo die Menschen predigen, wenn du an Jesus glaubst, dann wirst du keine Probleme haben. In bil sem na veliko bogoslužij, kjer sem poslušal pridige, če boš veroval v Jezusa, ne boš imel težav. Und du wirst nicht verfolgt werden, du wirst nicht krank werden. Ne bodo te preganjali in ne boš bolan. Und in solchen Moment, ich frage Gott, ich sage Gott, in welcher Verein bin ich denn gelandet? Ko slišam takšne pridige, sprašujem Boga, pa v kakšnem društvu sem jaz Ich bin tu? nicht in einer Kirche, To ni cerkev, sondern ich bin nirgendwo ein weltlicher Verein. ampak mora to biti eno društvo ali nekaj In der podobnega. Bibel nirgendwo wurde geschrieben, wenn du an Gott glaubst, dann werden alle Probleme weggehen. Zato, ker nikjer v Svetem pismu ne piše, če boš veroval v Jezusa, bodo vse težave izginile. Wird keine Schwierigkeit, keine Verfolgung geben. Ne boš imel nobenih težav in ne bo nobenega preganjanja. Jesus hat gesagt, in dieser Welt habt ihr Angst. Ampak Jezus je rekel, v tem svetu imejte strah, Ihr werdet verfolgt werden von den Menschen. preganjani boste. Es werden immer wieder Herausforderungen kommen. Vedno znova bodo prišli izzivi. Aber eins sollen wir nicht vergessen, Jesus hatte diese Welt besiegt. Ampak nekaj ne smemo pozabiti. Jezus je ta svet premagal.
durch seinen Tod und durch seine Auferstehung. skozi svojo smrt in vstajenje. Und ich möchte dich ermutigen, Rad bi te spodbudil, du kannst Gott anklagen, lahko obtožuješ Boga, du kannst Gott fragen, Gott, warum hast du wieder das und jenes in mein Leben zugelassen? lahko rečeš, Bog, zakaj si to ali ono spet dovolil, da je prišlo v moje Gott, življenje. warum? Bog, zakaj? Aber eins, ich möchte dir sagen, verlass den Glauben nicht. Ampak nekaj ti hočem reči, ne zapusti vero. Und egal was passiert, wir sollen Jesus festhalten. In ne glede na to, kaj se zgodi, čvrsto se držimo Jezusa. Als ein chinesischer Prediger, ich habe keine 5 Methoden zu irgendwelcher Erfolg. Kot kitajski predigar nimam 5 korakov do uspeha Oder 8 Schritte zu reich werden und so weiter. ali 8 korakov do bogatstva ali kaj podobnega. Und ich weiß eins, Christ, Kinder Gottes bedeutet nicht aufgeben. Ampak nekaj vem, da smo Božji otroci, to pomeni, da se ne vdamo. Nicht aufgeben, egal was passiert. Da se ne vdamo, ne glede na to, kaj se zgodi. So wie dieses Lied sagt, ich bin entschieden, Jesus nachzufolgen. Tako kot pravi ta pesem, jaz sem odločen, da bom sledil Jezusu. Ich bin entschieden, zu folgen Jesus. Ich bin entschieden, zu folgen Jesus. Ich bin entschieden, zu folgen Jesus. Niemals zurück, niemals zurück, niemals zurück. Nikoli nazaj. Auch wenn wir von anderen Menschen verspottet werden, wir verlassen Jesus nicht. Tudi če nas bodo zasramovali, Jezusa ne bomo zapustili. Auch wenn unsere Familien das nicht verstehen, wir folgen Jesus nach. Tudi če nas naše družine ne razumejo, bomo sledili Jezusu. Auch wenn unsere Gemeinde klein sind, nur eine kleine Scharen sind, wir tun weiter treu unser Dienst in der Gemeinde. Tudi če je naša cerkev majhna, tudi če smo le majhna čreda, bomo naprej služili Bogu Unser Glauben nicht verleugnen in našemu veru se ne odpovedali und verlassen den breiten Weg, in ne bomo šli na široko pot, sondern wählen den schmalen Weg aus. ampak izbrali bomo ozko pot. Jesus spricht, dieser Weg ist steinig, schmal und schwierig zu laufen. Jezus pravi, ta pot je kamnita, ozka in težko je hoditi po njej. Aber dieser Weg hat unser Meister Jesus vorgegangen. Ampak to pot je Jezus pred nami prehodil Und läuft mit uns. in tudi zdaj hodi z nami. Und wir haben Geschwister, die mit uns zusammen diesen Weg gehen. Imamo okrog sebe brate in sestre, ki skupaj z nami hodijo to pot. Und dieser Weg führt zum Leben. In ta pot vodi k življenju. Liebe Geschwister, nicht aufgeben. Dragi brate in sestre, ne vdajte se. Und als ich mit 14 bin ich nach Deutschland, nach Thailand, nach Burma gekommen. S 14 sem se preselil na Tajsko Und mit 16 bin ich nach Deutschland gekommen. in pri 16 sem prišel v Ich wollte Nemčijo nicht Pastor werden. in nisem želel postati Ich wollte pastor. eigentlich nur Geld verdienen und heiraten, Kinder, Haus, Auto haben. Pravzaprav sem si le želel zaslužiti denar, imeti ženo, otroka, hišo, avto. Und meine Mama hat gebetet, Gott, du kannst alles machen mit meinem Sohn, aber bitte kein Pastor. In moja mati se je molila, Bog, vse lahko narediš z mojim sinom, samo prosim ne pastor. Aber Gott hatte ihre Gebete leider nicht erhört, Ampak nažalost Bog te molitve ni weil uslišal. Gott einen anderen Plan für mein Leben hat. Zato, ker je imel Bog drug načrt za moje Und življenje. ich war 5 Jahre auf der Bibelschule gewesen, 5 let sem bil na biblijski šoli, aber auf der Bibelschule, ich habe gespielt. ampak tudi takrat sem se igral. Ich wollte eine Bibelschule ausnutzen, um später was anderes zu machen. Želel sem izkoristiti to šolo, da bi potem kasneje kaj drugega počel. Aber Gott hat die Bibelschule auch ausgenutzt. Ampak tudi Bog je izkoristil to biblijsko šolo. Gott hat gewonnen. Bog je zmagal. Wenn du gegen Gott kämpfst, Kadar se boriš proti Bogu, Gott wird es sowieso gewinnen. Bog bo tako ali tako zmagal. Und als Pastorkind, ich komme zum Schluss. Zdaj prihajamo k koncu. Kot otrok pastorja Und
Als Pastorkind, ich weiß, in welcher Situation, in welcher Theater ich spielen sollte. Kot otrok pastorja sem vedel, kakšno vlogo bom moral odigrati, kakšno naj bi. Oder welche fromme Sprüche ich sagen sollte. Ali kakšne svete reke naj bi izgovarjal. Als ich Kind war, habe ich viele Bibel auswendig gelernt. Tukaj, kot sem že omenil, sem kot otrok se veliko naučil na pamet Svetega pisma. Ich habe mit viele Gottesdienste gepredigt, aber wenn ich nachts nach Hause komme, ich sage zu Gott, ich möchte aber dir nicht nachfolgen. Na veliko bogoslužjih sem pritigal, ampak zvečer, ko sem prišel domov, sem rekel, Bog, nočem ti služiti. Ich bin in einer Situation angekommen, ich bin so müde geworden. Vedno, ko sem prišel do določene situacije, sem se počutil tako utrujenega. Ich sage Gott, ich bin so müde, weil ich immer spielen muss. Bog, tako sem utrujen, zato ker se vedno moram pretvarjati. Weil ich immer Maske wechseln muss. Zato ker vedno moram menjavati svojo masko na obrazu. Gott, ich möchte nicht mehr Theater spielen. Bog, ne želim več igrati Ich möchte, gledališča. dass dazwischen uns kein chinesischer Mauer dazwischen ist. Bog, ne želim, da je med nama kitajski zid Oder irgendwelche Theater. ali neko gledališče. In einem Montag hat Gott zu meinem Herz gesprochen. In nekega ponedeljka je Bog govoril mojemu srcu Und dann durch ein Lied. skozi pesem. Und dann ich bin auf den Knie gegangen. Pokleknil sem na Ich kolena sage, Gott, ich gebe heute mein Leben dir noch einmal hin. in sem rekel, Bog, danes ti ponovno dajem Aber svoje dieses življenje. Mal richtig. Ampak sedaj zares. Und bitte nimm mich wieder auf. In prosim, sprejmi me ponovno. Bitte vergib mir. Prosim, odpusti me. Lass Gnade von deinem Thron zu mir fließen. Naj milost priteče z tvojega prestola Lass do mene. Vergebung zu mir fließen. Naj odpuščanje priteče do Und Gott mene. hat mich wieder aufgenommen. In Bog me je ponovno sprejel. Und warum ich das dir erzähle? Zakaj vam to pripovedujem? Weil ich weiß, einige in unserer Mitte, die spielen gerade mit Gott. Zato, ker vem, da nekateri danes tukaj se igrate z Bogom. Ich möchte miteinander voller Liebe dir sagen, Theater spielen hilft dir nichts und wird dir auch nicht weiterhelfen. In iz svoje ljubezni bi vam rad rekel, igranje gledališke igre, maske, ti ne bojo pomagale. Sondern bittet Gott um Vergebung. Ampak prosite Boga za Komm zurück odpuščanje. zu Vater. Pridi nazaj k očetu. Komm zurück zu Vater. Pridi nazaj k očetu. Spiel nicht mehr. Ne igraj se več. Dieser Vater wartet auf dich. Ta oče čaka na te. Und ich bin Pastor und manchmal nachts, wenn ich nach Hause komme, ich gehe auf die Knie, ich weine. Kot sem že rekel, sem pastor in včasih, ko pridem zvečer domov, se zjočem. Ich sage, Gott, die Menschen sind doch nicht so einfach. In rečem, Bog, ljudje pa le niso tako In enostavni. solche Momente sagt der Heilige Geist zu mir, aber ich habe dir Leben gegeben. Ampak v teh trenutkih mi Sveti Duh reče, ampak jaz sem Es ti gibt dal viele življenje. Menschen, die besser sind wie dich, Reče mi, veliko ljudi je boljših od tebe, aber ich habe dich auserwählt. ampak jaz sem tebe izbral. Schau nicht auf deine Begrenzungen. Ne gledaj na svoje meje, Sag nicht, dass du eine Frau bist. ne reči, da si brez žene. 70% der Erweckung in China wurde von Frauen geleitet. 17% vsega prebojenja na Kitajskem je bilo zaradi žensk. Sag nicht, dass du zu alt bist Ne reči, da si prestar oder dass du zu jung bist. ali da si premlad. Gott kann dich gebrauchen Bog lahko tebe uporabi und gib dein Herz Jesus hin. in daj svoje srce Jezusu. Und ich möchte nicht mehr lange reden, ihr wollt meinen Vater zu hören. Nočem več dolgo govoriti, zato ker želite mojega očeta slišati. Und ich wünsche, dass Gottes Wort in dein Herzen wirklich Frucht bringt. In želim si, da bi Božja beseda v tvojem srcu skrila se.